Servus miteinanner, Leidels, und damit en schonen guten Abend. Heit von Kili sein PC aus, Desktop. Und heit spielt der David mit. Okay, der wo irgendwo anders is. Ich will grad en Tontest machen. Jo, ich wer heit net mitspielen, wie ihr's vielleicht schon im Chat gesehen habt. Minecraft is leider ausgefallen wegen Serverproblemen. Das is ja wahrscheinlich Mittwoch oder Dienstag kommen, irgendwie sowas. Die Dienstag is halt Mittwoch oder Donnerstag, aber Donnerstag haben wir ja gesagt, dass wir auf der jetzigen Welt noch ein bissel vorbereiten, dann am Freitag 30 Minuten nochmal farmen und dann geht's endlich ab ins Ende und ins zweite Ende und dann, ja, genau. Heit F1, wer mitspielen mag, der kann mitspielen, schreibt's in den Chat rein, der Kili, der weiß dann, wie's geht. Ja, und wenn, wie schon in der Videobeschreibung steht, wenn viel mitmachen, so drei, vier oder keine Ahnung, mehrere, dann gibt's zum Schluss noch eine kleine Überraschung halt. Aber das wird dann ziemlich lustig, sagen wir's also, zum Schluss, glaub ich. Ja, ich bin auch wieder da, moin Meister. Genau. Das macht's dann eh, dass ihr jetzt anfangt. Ja. Ich werd dann irgendwann einmal abtischen und dann bin ich. Kili, ich würd fünf Runden machen. Fünf? Warum das nicht? Mhm. Okay. Ich glaub, die fahren eh nicht gescheit und wenn einer joint, dann soll er nicht so lange warten. Da kann man aber mehrere Strecken machen, weil ich hab jetzt nicht alle genommen. Nee, ich find einfach Streckenauswahl perfekt halt eben. Bahrain find ich gut, Kanada, Frankreich, Österreich, Deutschland, Belgien, Italien, Russland, Brasilien, Abu Dhabi, find ich eigentlich alles perfekt. Könnte auch Japan kurz natürlich, Kilian. Ja, aber der mal da, zack, und dann der mal da noch Silverstone fahren. Oh. Kili, du müsstest dort Musi anschalten, was wir noch machen. Musi anschalten, ja, Mann. Ja, was jetzt? Ah, jetzt gleich. Bei dir bewegt sich's, oder? Wart kurz. Ja, bewegt sich bei mir. Machen wir ein bisschen lauter. So. Was? Noch ein bisschen. So ein bisschen. So. Ja, jetzt passt. Mach, du kannst bereit machen, oder? Jetzt immer nur Bots hinzufügen. Damit es nicht ganz so langweilig ist. Ja, von mir aus. Vettel. Gasly auf gar keinen Fall. Gut, Mercedes lasse ich wieder mal raus. Mhm, Gasly tue raus. Gut, ich glaub, die, ja, ich würd sagen, Mercedes und Gasly wieder raus. Danke. Weil ich glaub, die werden eh automatisch rausgeschmissen dann. Was? Muss ich gleich machen. Hä? Hast du umgedreht oder zufällig den Startgrid? Zufällig. Wahrscheinlich startest du wie immer Zweiter und wieder ganz hinten. Du musst heute so viel Abstand wie möglich zu den anderen Autos halten. Oh, ich bin sau weit hinten. Mit so vielen Autos auf der Strecke rechnen wir mit Problemen in der ersten Kurve. Keine Ahnung. Steht da noch nicht da. Hast du Einflussrunde an, Kili? Nein. Aber auf jeden Fall weißt du, dass du weit hinten bist. Sieht man einfach, weil viel vor dir sind. Was fahren wir? Bahrain, gell? Ja. Wo ist denn Force India Bahrain da? Ich bin auch, hinter mir ist ein Auto, David. Oder? Ja, hinter mir ist ein Auto. Warte, ich mach ihn starten. Also, bin ich irgendwie 16. oder so. Ja, starten. Ich bin Letzter! Ja moin, ich bin doch nicht Letzter, ich bin 11. Jawohl, Letzter, easy, Digga, von Letzten auf den Ersten. Wahrscheinlich von Letzten auf den Ersten. Oha. Ja, okay, schalten automatisch, aber ich hab mit dem Start verkackt, weil ich bin irgendwie. Jo, Verstappen ist rausgekommen, Ach, du hast Schaden an, Digga. Sehr guten Exit. Ich muss jetzt schnell Einstellungen machen, Alter. Mit Dings komm ich jetzt gar nicht klar, mit ERS. Also Leute, heit sieht's einmal, Weil ich bei mir da ein paar Sekunden damit liegt. Oh, die Bots sind manchmal wirklich so langsam. Mich dreht's instant. Aber jetzt heit sieht man an sauguden Fahrer. Ja, ich muss jetzt halt was einstellen, Junge. Ich hab doch hier mit Schaltgetriebe und Empfehlen, wie immer mach ich das Schalten, ne? Ja, nee, jetzt hab ich Kilian, ne. Ich hab jetzt schon keinen Bock mehr. Fahr doch mal normal, David. Mich hat der Bot in der Kurve rausgelassen, jetzt ist mein Frontspoiler weg. Ja, vielleicht meiner auch wegen der ersten Kurve. 2 Sekunden ab! Ja, noch eine 2 Sekunden Zeitstrafe haut er drauf. Lucky HD. Digga, mein Reifen, ey. Digga, bei mir ist halt 2018 hab ich schon dargestellt, das ist 2020 bis jetzt, ne? 2020 ist der, okay. Ist ja auch schon. Na, also. Kacke, Bot muss schnell fahren, wenn ich hinter YouTube. Übrigens, bei uns brauchst du das jetzt auch nicht kaufen. Ja, also, ja. Wie funktioniert jetzt mein Chat? Jetzt halt. Kann ich nicht einen Chat lesen. Welcher Platz bist du? Perfekt. Ich werde wahrscheinlich die Box fahren in der nächsten. Wird nix bringen, du bleibst ewiger Erster. Nein, ich möchte noch die schnellste Route rausnehmen. Bei mir hat sich der Reifen verabschiedet. Da kann man nichts machen. Gut gemacht, du bist die bislang schnellste Runde des Rennens gefahren. In der Kurve, wo du gerade eben bist, hatte ich meinen ersten Frontspoiler-Schaden, leichten, ne? Oh ja, klar. Na, bei mir hab ich schon gehabt. So. Und dann bin ich hier gefahren. Da waren beide Seiten leicht orange. Dann hab ich hier einen unerlaubten Überholmanöver gerissen. Dann hat's mich jetzt gedreht. Jetzt hat's mich gedreht und jetzt hat in der Kurve da vorne hat sich an die Bande gehauen. Hat mir mein ganzer Frontspoiler verabschiedet. Dann bin ich normal gefahren. Die Kurve bin ich Vollgas gefahren mit kaputten Frontspoiler. Ich konnte nicht einlenken, bin an die Bande da hinten gefahren, wo DHL steht. Da war mein Reifen weg. Geht klar, Boxenstopp in dieser Runde. Oh, mein Lenkrad läuft wieder auf. Jetzt muss schnell gehen. Du willst ja nur in die Box fahren. Nein, das ist jetzt nicht der Ernst. Nö, Kili, wo fährst du denn hin? So, live im Chat, das sieht ja auch mal einen guten Fahrer. Ja, hab ich ja vorhin grad gesagt. Warte doch nicht zu meiner Linie, Mann. Du hast für den Vorfall vorhin eine Zeitstrafe erhalten. Kilian, 2 Sekunden Zeitstrafe, wer kennt's nicht? Mein Lenkrad spackt heute irgendwie gar nicht. Erste Rennen ist schon im Arsch. Der Bot wird schon, er ist richtig penetriert. Okay, jetzt bin ich wieder normal dran. Jetzt wird Erik zu gemütlich. Gerade eben. Nee, erst zwei Kurven hat der richtig. David. Oder der Lucky hat eher geschrieben: David, gib nicht gleich auf. Oder hast du kein Durchhaltevermögen? Ich? Ja. Ich geb mein Auto jetzt schon auf, hat der verschüttet. Weil nämlich du gesagt hast, jetzt hab ich gleich keinen Bock mehr, deswegen. Ja, nee, weil ich hatte einfach schon mehrere unüberlappte Überholmanöver, obwohl ich dafür nichts konnte, Digga. Wie weit vorn Verstappen ist? Oh, Verstappen ist da. Hat mich mein Frontspoiler verabschiedet und hat mich noch einer rausgehauen. Bin eigentlich normal weitergefahren, auf einmal ist mir der Frontspoiler, mein Reifen, linker Vorderreifen, instant weggeflogen. Weil man merkt, hier kann man sehr schnell. Das ist deine letzte Runde, die letzte Runde des Rennens. Ja, das ist heftig, die Runde über die ersten Kurven. Unser Abstand Sticker vom Bremser von Carlos Sainz, kann man nichts machen. Jetzt um es zu weit auszudrücken, aber trotzdem. Als wieder wie gegen Ericsson, oder? Der Abstand zum Hintermann beträgt Ja, keine Ahnung. 2,4 Sekunden. Ja, die müssen 2 Sekunden rausfahren dann. Ja. Fuck, jetzt muss ich mal richtig Gas geben. Jawohl! Ich schaff das noch. Aber das ist jetzt richtig scheiße. Mist, ja. Aber hau Perez nicht raus. Dass er mindestens noch Zweiter wird. Wieder. Ich kann nichts verstehen. Boah, wie durchgeslidet die Kurven. Ich sag's dir, Perez, du hast auf 7 Hundertstel auf Perez. 1 Sekunde. 1,1. Aggressive Bremsen einfach rauslassen. 1,5. Nein, ich Da steht 1,5. Das muss der Zweite sein. Ich bin Zweiter. Nein, ich bin Zweiter, ja. Aber verdient, verdient von Perez. Danke. Perez war ich. Hätte ich jetzt einen dummen Mist war mit dem Lenkrad. Das war aber. Weil ich wollte unbedingt die Box und dann musste ich. Was kommt jetzt für eine Zeit? Was kommt jetzt? Kanada, Alter. Oh, David, Kanada. Was für meine Lieblingsstrecken. Geht. Ich schau mal, ob ich irgendwas aufs Team gekriegt hab. Ich finde diese Zickzack-Kurven übelst geil. Ich mach bereit. Ja, kurz bereit machen. David, Wer hat in den Chat geschrieben, dass ich kein Durchhaltevermögen hab? Digga, jetzt zeig ich dir mal mein Durchhaltevermögen. David, Der Lucky hat die, glaub ich. Gut, ich hab ein Durchhaltevermögen. Ich hab eins. Solange es mich nicht in der World of Champ raushaut, hab ich eins. David, hast du schon wieder gesehen? Oh ja. David. Durchhaltevermögen am Arschloch, Digga. Bis jetzt Ding runterschreiben. Und ich bin irgendwie 15., jawohl. Ich bin 13. Ich bin Sechster. Jetzt Sechster, wenn ich einen guten Start mache, sicher was. Scroll rüber. Ich sehe absolut gar nichts. Alles ist hier im dichten Nebel gehüllt. Ah, sie rockt, Mann. Oh. 2 Sekunden Zeitstrafe wahrscheinlich. Alonso. Also, sorry für die schlechte Qualität, aber es ist Formel 1, weil es regnet. Das ist eigentlich der Fabi, oder? Ja, ja. Ah. Oh, hier rutscht schon mehr raus, keine Ahnung. Als beim Skifahren. Ja, das lasst mir Platz, Ehre. Oh, Magnussen ist Erster, David. Das sind Teampunkte. Ja, Magnussen, da bleiben die ganzen ruhig Erster. Ich bin nie Kanada so gefahren. Ich bin nie Kanada gefahren, Digga. Ich kenn die Strecke Vollgas. Sorry, Magnussen. Aufs Gras gekommen. Viel Spaß dann. Was für eine KI hast du? 50. Ja, wahrscheinlich, dude. Ja, ich fahr auch immer. Oh, Scheiße, Magnus, fahr weiter. Alter, ich lach so, wenn ein dein Team in die World of Champ reinhaut. Ja, aber jetzt hab ich ein bisschen Exit gehabt, dass der Magnus jetzt ein bisschen die ganze Zeit. Geh mal aus, jetzt und jetzt raus. Ich hab den Magnus finde ich am besten. Aber jetzt könnten eigentlich vorne überholen aus dem Team. Weil den Rennen überholen ist eigentlich so schwer. Ich mach aber mit Der kann der Lukas mal mit durchhalten, mal schnell und sehen, obwohl ich eine 2 Sekunden Zeitstrafe hab und komplett unverdient. Oh, die Wand hier ist zum Zocken. Schönes Gras genommen. Immer mit Vorsicht mit dem Gras spielen, ne? Und immer eher, immer ein bisschen. Ja, ich hab keinen Bock, fast. Ich hab richtig Bock auf das Game. Oh, David, der du halt Das ist ja beinahe verrückt. Du musst gar nicht reden, du fährst wie eine alte Oma, wo das Gas nicht mal sieht. Fahr ich wenigstens bis zum Schluss. Du bist disqualifiziert bei der ersten Tour. Ja, das sind jetzt eineinhalb Runden, das ist nicht mal eine ganze Runde. Das war nicht mehr halbe die Runde, David. Was für Frankreich. Bis der disqualifiziert ist, Digga, da hab ich nicht mal disqualifizieren ausgesprochen, dann ist er schon disqualifiziert. Der Sebi wird wahrscheinlich in der Formel 10 fahren in Real Life. Da gecheckt irgendeiner den Witz. Ich möchte einfach nicht drauf antworten, aber scheiße, ja. Bist die bisher schnellste Runde des Rennens gefahren. Bleib dran! Es gibt wahrscheinlich von Japan der Formel 10. Also, Paul müsste eigentlich jetzt mitfahren. Im Ring ist das die richtig voll. Quersteher! Grüne Flagge. Vollgas, Kili. Ach, Digga, das ist schon wieder gelaufen, das Rennen. Zunächst mal nicht klar machen, oder? Ja, mach einfach klar, Regen ist so ein Schwachsinn. Regen macht eigentlich richtig viel Spaß. Spaß, Digga, siehst gleich mal im Chat, wer hier rausgeflogen ist. Durchhaltevermögen. Konnte nicht bremsen, Digga. Wahrscheinlich. David, nächste Rennen fast fertig, ne? Wenn Regen nicht ist, was kommt als nächstes? Keine Ahnung. Ich bin jetzt halt immer 13. oder Letzter gewesen, ne? Frankreich oder sowas. Ich hab extra für die Spanien rausgeholt. Weil Spanien mag ich richtig, weil ich fahr erst natürlich Zuschauer, die das Ausgezeichnet, das ist eine neue schnellste Rundenzeit für dieses Rennen. Du bist schwach, ey. So. Wie dunkel ist denn das bei deiner Kamera? Ja, aber ich spiele auch schon mit FIFA voll, ja. FIFA immer so gut. Moin. Finde ich besser. David gibt nicht gleich auf, der Host kein Durchhaltevermögen, Alter. Ja, Luca. Luki. Das heißt, Luki AD, sag mir das ins Gesicht. Also, Das kann er ja nicht. David, das kann er ja nicht. Das ist eine Insiderfarbe. Verstehst du nicht? Verstehst du nicht, musst du ziemlich kommen. Ja, waren das deine Flügelteile da vorne, David? Ja. Und da hinten, da bin ich gerade reingefahren, gerade eben rein. Ja, genau, da war ich. Digga, erstmal für so einen frechen So, dass er mich beleidigt, erstmal Dislike auf das Video jetzt schon. Direkt unsympathisch, der Luki, der Lagi. Nur weil er gesagt hat, Durchhaltevermögen. Weil er will seine Meinung äußern. Ja, Meinungsfreiheit, glaub ich. Und David, er hat dich nicht beleidigt. Er hat nur gesagt, was er hat. Er hat dich nicht beleidigt. Das ist ja ein paar. Boah, so einer Piste, Junge, das wird auch schwer. Der ist doch plus 12, das geht doch. Plus 12 wahrscheinlich. Da sind wir ja schon gleich. Ja, 0 Komma irgendwas 12 halt. Guck, das ist noch genügend für eine andere Runde, Digga. Du bist besser gefahren als 22, David. David, weißt du, was das Problem ist? Das Wetter. Du startest ja von zwei hinten und du bist in der ersten Kurve mal voll durchballert und jetzt der Flügel verrückt. Schau mal die Teamwertung an, jetzt sind wir da. Einfach Chaos. 24 Punkte Vorsprung. Und da unten ist der David, der 17. Ja, Digga, keine Punkte. Jetzt katapultiere ich mich nach oben mit dem zweiten Platz. Mach Wetter klar. Nein. Da ringt's nicht, ich komm mit dir um 2 Euro wetten. Da ringt's nicht. Okay. Nein, Spaß. Big Mac. Big Mac. Das sagt nein Spaß, also wenn's ringt, dann könnt ihr es nicht. Ja, dann machen wir die Wette anders, das regnet nicht. Oh, ich bin wieder so weit hinten, glaube ich. Wenn du die erste Kurve zu schnell nimmst. Wir müssen sauber fahren, wenn wir heute gut sein wollen. Wo ist jetzt Frankreich, die scheiß Map? Frankreich, Force India. Digga, du bist zwei hinter mir, Kili. Ja, ich wusste es. Siehst mal, wie ich in meinen Start reinscheiß. Nein, ich hab voll verpasst. Ich werd auch schon. Ich muss selber schalten, ne, fuck. Fuck my life. Ah, Digga, ich muss selber schalten. Der Flügel ist im Arsch. Wir haben eine Zeitstrafe erhalten, die mit der Gesamtrennzeit am Ende Scheiße. Und das Überholmanöver gegen Ricardo. Überhol doch, Ricardo. Okay, dein Frontflügel ist ziemlich beschädigt und das wird die Leistung beeinflussen. Der beschädigte Frontflügel wird die Performance beeinflussen. Ich schon keinen Bock mehr auf das Game. Fahr doch mal normal, David, du musst überall einstehen. Hauptsache, du schießt beim Start raus. Entschuldigung fürs Absetzen. Down, ne? Was? Bist du down, ne? Du bist nicht down. Ja, ich bin vor dir. Also nur mal abkürzen, Flügel ist komplett im Arsch. Weil ich will das maximal aus dem Auto raus. Nee, du hast auch die KI so hoch. Dieser 50, ich bin immer noch schneller als die KI und ich hab der Flügel. Ja, für mich aber nicht. Ich hab's Lenkrad nicht lange. Trotzdem. Ein bisschen mehr Anstrengung geht schon da. Ich stell mich am maximal an. Also, ich wär jetzt schon disqualifiziert. Ja, freilich. Du wirst schon jetzt schon von Formel 1. Ja, und jetzt möchtest du, durch das möchtest du jetzt aussehen, oder wie? Ja, natürlich. David muss gut verstehen, den hat's gleich rausgehauen. Also, und jetzt muss ich wieder kurz verstehen, jetzt wird er wieder. Ah. Wieso ich in vier Runden 20 Sekunden rausfahre? Das ist 20 Sekunden Zeitstrafe. Nein, aber ich muss in die Box. Ach ja, moin. Sofort mach ich jetzt in die Box. Nein, Haas in der Boxengasse, gibt auch eine Zeitstrafe dafür. Musst du mir einer eher sagen. Ja, perfekt, 5 Sekunden Zeitstrafe. Jetzt bin ich eigentlich insgesamt 30 Sekunden raus. Warum 5 Sekunden, ne? Ja, 2 Sekunden wegen dir, weil ich mir jetzt geraten habe, den Räikkönen abgeschossen. Und 3 Sekunden für Rasen in der Boxengasse. Fahr raus, fahr jetzt raus. Schau, wie weit ihr vorn seid. Ich hab doch gesagt, ich geb nicht auf. Scheiße, ist denn die KI, nicht Spaß. Ja, schau doch, okay, der David hat Durchhaltevermögen. Ja, das ist ja übel, oder? Oh, Beleidigung! Luki, hau ihm einen in die Fresse, wenn du ihn siehst. Digga, Stroll ist so schlecht. Ein Exit des Todes und ich hol nicht auf. Vollgas, Gas, Gas, gib bitte Gas! Oh, ich hab abgestürzt. 25 Sekunden auf Mann. Chat, Luki, das ist was für mich. Das könnt vielleicht die Pole werden. Dann siehst du mich auf dem Siegertreppchen, dann hau ich das. Luki, Pole ist für den David, das David ist eigentlich nach dem Qualifying der erste Platz. Wie viele Runden noch? Digga, die sind so weit vorne, die zwei. Ich habe in Frankreich mit einem 2010er Red Bull so eine gute Zeit aufgestellt. Deswegen ist es meine Strecke. Ich hab viel zu spät gebremst. Wenn ich, ja, 100 Laps holen, ja, klar. Jetzt soll doch wieder zurück überholen, der Hülkenberg, der Idiot. Ja, aber nur der Hülkenberg soll überholen. Verstappen kann wegbleiben. Nee, Digga, nächstes Mal schalte ich Schalten auf automatisch, dann werde ich die alle sowas von zerstören, wenn ich nicht schalten muss. Ich mach jetzt auf automatisch Schalten aus. Fahrhilfen. Manuell. Ich hab auf manuell! Das ist es nicht, das ist automatisch. Ja, das ist so ein Schwachsinn. Ich möcht wenigstens die Bestzeit haben. Ja, warum der Bot, der wo für mich fährt, ist so schlecht? Der kann nix. Welcher Ferrari ist da draußen? Ja, keine Ahnung, den nehme ich. Das wird wahrscheinlich Vettel sein, weil der kein Letzter ist. Ja, das. Oder Dings, wie heißt, Renault, ist auch noch draußen. Ja, das wird eh nix mit der Pole, also fahr ich nur einen Scheiß zusammen. Ey, das macht jetzt schon wieder nicht, dass der Bot nicht fahren kann. Ja, warum sollte der so gut sein gegen Ja, aber ich bin als Fünfter reingegangen und bin jetzt als Zehnter gewesen. Jetzt schau mal im Stream, da siehst du mal so einen Exit. Wenn ich noch jetzt richtig überhol, wird's vielleicht noch was mit der Pole. Was ist denn? Ach, leck mich doch am Arsch, Digga. Warum bist du disqualifiziert worden? Der Abstand zum Auto vor dir beträgt 4,4 Sekunden. Gelbe Flagge. Ich bin jetzt immer hinten gestartet. Ich war nie unter Top 10 und bin da gestartet. Boah, ich war ein bissel zu optimistisch, aber hat sogar geklappt. Nein, ich muss den Platz zurück. Ja, das war mir schon klar. Dich wieder um einen Platz zurückfallen. Stroll hol ich auf der Geraden, weil ich ein bisschen Exit Control hab. Ja, schade. Das ist deine letzte Runde, die letzte Runde des Rennens. Oh, ein bisschen zu weit raus. So. Abstand zum Vordermann beträgt 2,0 Sekunden. Oh, das war super. Digga, moin. Ja, ich hab Top 10 geschafft. Und der Frontspoiler verabschiedet sich. Noch nicht ganz. Du hast noch 5 Sekunden Zeitstrafe, Digga. Ja, aber ich bin leicht Top 10. Ich bin Abstand auf Verstappen, ja, neunter. Neunter, oh mein Gott. Hab ich gesagt, Top 10, hä, so stark. Das war, aber, das war Aufholjagd. Ich bin immer noch Erster. Teamwertung sind wir auch noch Erster, ganz einfach. David, jetzt streng dich mal an. Fokussier dich. Wenn ich mal besser in den Startgrip bekomme, dann schon. Ja, du freust dich auch Österreich, die magst du schon immer, gell? Ich werd eh safe disqualifiziert. Da kann man eigentlich nicht disqualifiziert werden, außer du fährst falsch rum. Und David, du fährst nicht falsch rum. Was denn? Geh nicht zu aggressiv in Kurve 1 rein. Die Autos werden stark bremsen und extrem dicht gedrängt fahren. Ich glaub, das war's mit dem Sieg bei dir. Ja, anstatt mal die schlechten Fahrer irgendwie weiter nach vorne kommen. Nee, natürlich geht der Beste noch weiter nach vorne. Wo ist Österreich? Ich find Österreich nicht, Alter, das ist ganz gelassen. Hab ich kein Österreich-Setup. Das heißt nicht, dass ich kein Österreich-Setup. Ich bin auch nicht so weit vorne. Eins, zwei, drei, vier, fünf, hey, ich hab kein Österreich, ich hab kein Österreich-Setup. Ah, da. Nee, ja. Das Red Bull-Setup, bitte. Wo bist du? Siebter, wie gesagt. Aber ich hab eh einen scheiß Start, keine Ahnung warum. Oder war so gut der Start, Digga, neben Alonso. Der Kilian mag näher mir fahren, also das heißt, Livestream sieht, wie ich reinscheiß. Entschuldigung, verkackt, wir wollen hier ja. Holy moly! Holy moly, bin ich da grad durchgeflattert. Sorry, nur zur Info, gell? Danke. So fahr ich eigentlich nie, aber. Okay, kein guter Start. Schau, in deiner Kamera ist es gesehen. Wir sehen geringfügige Schäden am Frontflügel. Die Bots bremsen so früh, das ist abnormal. Was? Du kommst grad in die Kurven rein, gell? Ja, oh ja, das war grad richtig. So weit eigentlich. Oh, wow, voll reingestürzt. So war eigentlich das Überholmanöver nicht geplant gewesen. Oha. Was macht Magnussen? Ja, wenn du ihn abschießt, David, ich komm nicht bremsen. Ah, der Teammate ist jetzt da. Wenn ihr, was der Magnus vor mir macht, der bremst mich so aus. Du hast einfach bloß einen guten Exit, David. Digga, den hab ich, glaub ich, grad eben so gehabt. Moin, Messi. Digga, das bist dann du, Digga, das wär Markus mit so einem Exit. Hallo. Danke, danke, Kili. Ich hab jetzt nix dafür können. Ich war ganz außen und du. Ja, kannst neu starten, ich hab Alt F4 gedrückt. Ich kann die einladen. Gut gemacht. Super überholt. Ich hab Alt F4 gedrückt. Ja, du hast doch wieder neu gestartet. Ja, ich starte gerade eben neu. Die einladen kann. Ja, ne, jetzt noch nicht. Ja, jetzt hab ich die eingeladen. Die war ganz außen. Ja, aber warum musst du dich wieder vom Ersten hinterfallen lassen? Dann musst du mich noch mit zu dritt penetrieren. Ja, weil das macht einfach keinen Spaß. Heute sag nix. Weil ich bin drin. Oh, perfekt, dann hab ich ihn jetzt nicht. Ach, ganz ehrlich, dann wird's spannender. Ich bin nicht raus, ja, was ist das schon? Okay, zur Box mit dir. Der Frontflügel hängt. Oh, oh, oh. Tiger, was sagst du dazu? Der Gegner ist ein Vollidiot. Ja, ich schau ein bisschen YouTube, gell, sag mir dann. Das sah böse aus. Alles in Ordnung? Sag mir, ob es dir gut geht. Jetzt wenigstens irgendwo spannend. Mach mal ein bisschen, ja, die KI musst du nicht leichter machen. Weil so ist, die KI hat so früh gebremst in der zweiten Kurve, da hab ich direkt einen Frontspoiler-Schaden. Ja, Alter, du hättest den Stream sehen müssen, da, Alter, wie ich da in die Kurve reingeflogen bin. Die erste, in der zweiten. Vor allem bei der anderen Kurve bremse ich, bei der dritten Kurve bremse ich drei Autolängen, bevor die Ideallinie orange oder rot wird, und ich fahr immer noch Leclerc hinten rein. Und bekomme nochmal Frontspoiler-Schaden. Ja, das ist bei der KI-Stufe so, die bremst halt viel eher. Jetzt dauert, und dann du bist jetzt weit hab ich Magnussen über. Ja, ich bin jetzt relativ weit hinten. Ja, Digga, ich werde wahrscheinlich Vorletzter sein, Letzter. Ja, ich bin wieder Letzter wahrscheinlich. Was fahren wir gerade eben, Hockenheim oder Deutschland? Deutschland. Sag jetzt nicht, dass ich alle für Deutschland sagen kann. Ich bin Setup für Deutschland, ja, natürlich, ja, mein Vaterland. Ja. Ich bin safe Letzter. Doch, doch nicht, Digga, aber ich bin Mitte, ich bin. Du bist neben mir, eins hinter mir. Ich will nie einen Start verschlafen. Was macht Vettel da auf einmal? Junge, er hat meinen Reifen fast rausgehauen. Kilian, was machst du denn? Lass doch bloß. Schau mal, wie früh ich bremse. Ich bremse so früh, dass ich kein Front. Und dann, ich bremse schon früh und dann fährt mir. Vettel hört ja auf. Ja, Junge, wir fahren so viel rein gerade eben. Die zwei Red Bulls, die sind so dumm, ne? Mein Frontspoiler. Du bist so ein Idiot, Kilian. Ja, Frontspoiler-Schaden schon wieder genommen, aber ganz leicht, ne? Ich muss die leider packen, ey. Das ist langweilig. Du hast einen guten Exit damit. Kilian, fahr einfach vor oder fahr weg. Solange du mich nicht abfuckst. Schöner Exit. Ganz stark. Boah, da war die Wand ganz schön knapp. Einfach reinstechen da. Hat doch geklappt, Alter. Digga, wieder Frontspoiler-Schaden. Wegen dir, weil du Vettel so wieder penetrierst. Bist du dumm, Kili? Jetzt hörst du wieder beim Umbremsen. Auf einmal bremst die KI so spät, das verstehe ich nicht. Vielleicht bremsen sie in der ersten Runde so früh, weil so viele andere Autos da fahren. Ja, das ist so ein Turbo-Exit, Digga. Im Gegensatz zu dem ist der Schmutz. Er lässt mir keinen Platz, ich fahr auf den Curb schon. Ja, schön innen die Klappe zumachen. Oh, Magnus ist Dritter. Ja, jetzt hat er wieder so einen super Exit, Digga. Hauptsache, er kann da nichts machen. Schaut gut aus, mich penetriert gerade eben kein Bot. Wer ist als nächstes? Och nee, Williams vor mir. Du bist die bisher schnellste Runde des Rennens gefahren. Ja, die KI musst du so runterschrauben, ich hol gar nicht auf. Wie soll man denn da aufholen? Ich kann nicht mal den Williams. Hast du auf realistisch? Ja, vielleicht. Also ich denke mir schon, warum ziehen die so einen Williams davon? Oh. Ich find die Kurve so scheiße in Deutschland, ja, wo man so richtig schräg is. Wie in Niederlande fast. Digga, Scribble kommt sowas von ran. Vorne sind alle, alle sind da vorne. Ich muss nur die überholen. Dann bin ich Zweiter. Sind aber halt nicht mehr viele Runden. Als ob der schon drei DRS geladen hat. Direkt hinter Ricciardo. Ja, jetzt ist der Sektor, wo man nicht überholen kann, wo ich anders ausgebremst werde. Kind, du bist so ein Spast. Das war halt wirklich mit Absicht. David, reiß dich mal zusammen mit deinen Sprichwörtern, bitte. Ja, reiß dich mal zusammen, Sebi. Du bist der kleinste Streamer Deutschlands. Ja, hab ich dich aufgeregt, jetzt bitte. Aber Hauptsache. Das ist deine letzte Runde, die letzte Runde des Rennens. Ganz einfach überholt, ohne dass ich irgendwas gekriegt hab. Das find ich so frech, dass du nix bekommst. So ein starker Exit. Und natürlich, Ricciardo, Digga, ich lass dir sowas von keinen Platz. Jawohl, Magnussen. Gut gemacht. Schön überholt. Was macht Magnussen? Auf einmal macht er da die Tür zu. Danke, dass du mich ausbremst, Kili. Oh, ich glaube, ich kann erst. Höchstens ist da vorne ein McLaren. Vandoorne. Okay, jetzt hab ich die Kurven auch kaputt. Around the outside. Penetrieren, Kilian, penetrieren richtig. Wird euch schon weiter. Ach, Digga, nicht mehr. Ja, Dritter. Clap in the chat, chat in the clap. Bam! Willst doch mein Auto in die Wand hauen, jawohl! Oh mein Gott, ich bin, glaub ich, noch fast Vierter geworden. Oh, Digga, du musst schauen, wie knapp das mit deinem Teamkollegen war. Das war ein Hund. Teampunkte. Schau, wie knapp es mit deinem Teamkollegen war. Jo. Ja gut, Orts sind die. Jo, shish, Digga. Magnus ist ja Sechster, wie viel bitte bist du, David? Ich bin Dritter, ich hab's aufs Knöpfchen. Du nimmst es da, du schaffst es schon. Was kommt jetzt? Keine Ahnung. Italien oder Belgien? Ich war noch nie besser wie siebter Platz in. Oh, Belgien. Och, Digga, da ändere ich nix, da ändere ich nix. Oh, Eau Rouge wird lustig und die erste Kurven. Oh, und nach der Ja, ich hab's. Wenn ich Letzter starte, hab ich keinen Bock mehr. Und nach der Kemmel Straight. Also, der Kilian wurde schon Erster und mein Bester war bis jetzt Siebter. Ich bin so weit, nee, ich bin, glaub, Fünfter oder Sechster, ja, Digga. Wie du immer gleich sagst, ich bin so weit hinten. Hast du Course-Setup eingestellt, David? Sechster bin ich. Jo, komm, mach. Ich bin 13. Ja, heul nicht rum, ich war Letzter, Alter. Ich versteh's nicht. Fliegen richtig hart. Holy moly, Bremsdruck verpasst! Ja, danke, dass ich wegen dir schon wieder Frontspoiler-Schaden hab, Kili. Du hast keinen Frontspoiler-Schaden, das sieht man nicht. Doch, minimal wieder. Ja, was hast du für einen scheiß Exit? Ich kleb ja am Arsch. Jetzt Sirotkin gibt der Windschatten, damit der David nicht vorbeikommt. Digga, ich komm so vorbei. Ich fahr nie auf der Ideallinie wie die Bots, da wird nur mein Frontspoiler down gehen. Hier bremse ich jetzt schon einfach an. Jetzt probier ich around the outside. Lass mir vorbei. Digga, das war ein anderer Tokyo Drift. Ich hab's gesehen, aber ich schau nur ins Stream hoch. Da schießt du vorbei und dann. Das war ein starker Start. Gut gemacht. Ich kann leider nicht überholen. Digga, schön spät bremsen, ne? Das ist ja viel besser fahren mit kaputten Frontspoiler. Ich frage mich, warum der Kilian out of the track fährt und nichts bekommt. Das war nicht out of the track, die waren nur mit ohne Waffen. Ich war nicht out of the track, Junge, du warst 2 Kilometer neben der Strecke, da kannst gerne diesen einen Lucky oder wie der heißt fragen. Ja, ich war nicht out of the track. Junge, du hast. Wer fährt mir hinten rein? Wer war das, wo mich. Das ist einfach schwarz links. Ja, Junge. Digga, ich hab keinen Bock, ich geh off, ciao. Grüne Flagge. Fahr doch aber normal da, du. David? David? Ja. Also da, schau mal, ob der David noch im Discord ist. Scheint nur geringfügig zu sein, aber geh es etwas ruhiger an, um das Problem nicht zu verschlimmern. Ja, genau. Nee, ich bin nur. Oh. Oder? Na, der ist nicht mehr drin. Dann labern wir halt noch so ein bissel, oder? Jetzt wirklich aufgehört. Anscheinend. Nee, das ist halt der David. Ja, warte kurz, ich hör dann auch mal auf. Aber ich spiel dann mal. Ich spiel nicht mehr Multiplayer, sondern ich kann eh nicht mehr Multiplayer spielen. Ich spiel wahrscheinlich in meiner Karriere weiter. Kannst du ja trotzdem noch machen, oder? Ja. Fahr mal Red Bull Karriere, wo einfach Red Bull zu überpowered ist und einfach alles zerstört. Ich fahr 50% Rennen, also es kann ein bisschen länger dauern, das Rennen. Dauert eine halbe Stunde oder so. Ja, das ist ja mir ziemlich wurscht. Ich geh halt dann irgendwann einmal, was du mit denen labern. Was denn, Mann? Ja. Ah, ich bin eh schon weggefahren. Aber, wie der Lucky schon schreibt, kein Durchhaltevermögen dafür. Okay, der Abstand zum Hintermann beträgt. Und dann möchte ich irgendwie noch schnell sagen, dass ich. Jetzt aber wieder. Wer hat eingestellt, dass ich Bremsdings? Ach, Mann. Das kann ich ja noch nicht. Antiblockiersystem an. Ich hab bis jetzt noch nicht, ach, 17 mit dem David fast gespielt. Was? Ich weiß nicht, ob ich mal mit dem David das 17 fertig gespielt hab. Der Abstand zum Teamkollegen Aber Kunde ist auch nicht so wirklich. 15,2 Sekunden. Ja, zu viel Intelligenz hintereinander. Naja, aber irgendwie scheint mir das, dass er das jetzt auch nicht so wirklich kann. Er ist schon gut, aber er hat immer zu viel. Nee. Vielleicht nur behindert, oder? Mir schreibt keiner mehr Voice im Moment. Also, dann wahrscheinlich nicht. Dann muss ich KI mal rausstellen. Na, Verstappen muss alle in den Box. Verstappen die schnellste Runde. Wir nähern uns dem Boxenstopffenster. Du wirst mit Mediums weiterfahren. Hier schon wieder das Lenkrad. Ich glaub, ich fahr einmal wieder Mehrspieler, aber diesmal mit andere. Und wie ist eigentlich das RP, was der Andreas immer so spielt? Ja, ist gut. Also dir taugt's, oder wie? Ja. Also ich find's nicht schlecht. Nein, ich kann das Team auswählen. Also, merkt man schon. David, wenn er nimmer mag, dann hört er auf. Aber nee. Drei Zuschauer. Mach mal das, was du machen willst. Was? Mit dem Rückwärtsfahren. Na, das will ich ja mit dem David machen. Aber allein geht das nicht. Und da ist er wirklich Dislike da. Ja, ich schau jetzt so kurz zu und dann fahr ich halt gegen andere online. Weil die werden, das haben sie auf mein Niveau dann. Ja, okay. 10 Prozent. Oh, das ist Zeitverschwendung. Wenn er guten Exit gehabt hätt, der Toro Rosso, wenn du zuschaust. Sollt mer David raufmoven. David. Ja, tu ich gleich. Es denkt bei YouTube. Ja, David, ich mach schnell, warte. David. Hallo. Wieder beruhigt. Ja, Digga, das Game einfach Schmutz. Wir können das machen, wo wir uns einfach gegeneinander zerstören. Ja, okay. Also wenn einer mitspielen mag und das eigentlich die aber Überraschung machen wollt, ja, das ist das mein, warte kurz, ich schau mal nach, ob ich irgendwas gecheckt hab, weil ich noch nicht genau weiß. Gut. Ich log mich mal ein. Welche Strecken? Monaco natürlich, Digga. Wieder alte historische Autos. Man darf jedes Auto hernehmen, gell? Mhm. So, ich kann nix sagen. Ich hätt die eingeladen, glaub ich, gell? Ich mach 100 Prozent Rennen. Sei leise. Kilian? Ja. Ja, gut, hör ich laut. Ah, hier aber nicht. Lass mich mal ein. Ich bin noch drinnen. Alter. Oder war kurz immer irgendwas hier. Keiner sagt was. Ja, ich hör dich laut. Gleich gemischte Klassen, also alle Qualifying, 100 Prozent. Machen wir auch mit Bots. Zufällig, klar, na, mit Bots geht es nicht, weil die fahren gegen mich. Das war richtig geil. Ghosting aus, Autoschaden, machen wir mal komplett. Nein, mach mal reduziert, dass wir vielleicht ein bisschen länger leben. Na, komplett, das ist dann normal wie in echt. Also Simulation ist schon. Parc fermé machen wir aus, weil dann können wir nicht gegen Scheiß machen. Safety Car aus, Regelungsflagge aus, Einführungsrunde aus, Rennbeginn manuell, ja, passt eigentlich. Oder sollen wir wirklich Bots hinzufügen? Mhm. Oh nee, einen oder zwei. Weil die fahren normal und falls man rückwärts fahren will, weiß man nie, wann die Bots kommen. Er macht zwei Bots. 2010er Ferrari, macht zwei Bots, ich komm gleich. Das ist ein 2010er Ferrari, Alter. Hä, 2010er Ferrari? Den gibt's kapier jetzt ich auch nicht ganz. Den gibt's erst in 2020er. 20, glaub ich mal eher 2010er. Aber ich bin einfach, ja, mein McLaren, McLaren. Der McLaren ist noch nicht gut. Ferrari. Gut, das war jetzt nicht so gut. Dann nur 2010er Red Bull. Und noch ein ganz alter Lotus, das passt auch. Und ihnen. Was, soll mir an den Chat schreiben, was für Autos wir noch sehen. Ich will mit David zur Nachricht ausblenden. Weil das müssen wir eigentlich schon. Jo, wie viel Bots? Ja, brauch halt. Ja, von mir aus. Okay. Warte, können wir noch Boxenfahr-Assist ausmachen? Boxen-Assist oder Boxenfreigabe-Assist? Boxen. Ach nee. Mach Assist. Mach Freigabe-Assist. Freigabe ist das, wenn man rausfahren will. Ja. Mach mal beides aus. Ich hab auch beides aus. Ich bin bereit. Dann. Digga, da steht Session verlassen. Nein, mach bereit. In Monaco gibt's ja so ein paar Exits, also so Notausgänge, da kann man sich auch richtig gut verstecken. Ja, Ja, machen wir mit Verstecken. Normalerweise macht man ohne Verstecken, weiß. Ja, aber wir machen mit. Ja, halt kurz mal irgendwo hinfahren. Ich bin Erster. Wenn du direkt hinter mir bist und du biegst ab, kann ich ja grad. Ja, Rennstrategie is halt X. Da gibt's keine Strategie, Digga. Ich fahr in die Box, wann ich will. Ja, guck mal, der Kill ist schon wieder Erster und ich bin eins, zwei, drei, vier, fünf. Ich bin schon wieder Fünfter. So Vorvorletzter. Ich bin es nicht mal. Ja, aber die Bots müssen raus. Also nur zur Info, das ist jetzt richtig, das wird richtig lustig. Wir dürfen alles machen als Chat. Wir müssen eigentlich die Gegner raushauen. Also wer jetzt am Schluss überlebt. Wer als letzt, so wie Battle Royale, also. Wer als letzt übrig ist, hat halt gewonnen. Und wenn's halt ein Bot ist, ist halt belastend. Und wenn's mehrere Bots sind, ist halt der Bot, der wo Erster ist, hat halt gewonnen. Ich hab doch die Minimap an, ich Idiot. Ich hab's auch noch. Oh, ich hab gedacht, wo bist du? Schau auf die Minimap einfach, schickst. Bildschirmanzeige. Ich hab ausgemacht. Aus. Kannst du im Chat nachschauen. Ich hab's auch aus, ich glaub dir. Aber ich weiß nur, dass du halt rückwärts fährst. Kann man irgendwie Namen ausschalten? Da würden wir immer das gleiche Auto nehmen, da weiß man nicht, wer wer ist. Ja, warte, warte. Schön in die Haarnadelkurve einbiegen, ne? Keine Ahnung, wo wer ist. Wo die Bots sind. Hier hast du die Bots. Also spielst jetzt das, oder? Wenn die gegeneinander reinfahren, oder was? Wow! Nee, der hat keine Reifen mehr, der eine Lotus. Echt? Ich bin rot rausgehauen, ja moin. Der Lotus hat keine Reifen mehr. Nein! Wir sehen geringfügige Schäden am Frontflügel. Kilian, der Frontspoiler, oder? Ja. Wir wollen nicht, dass es sich verschlimmert. Ja, ich fahr noch mal eine chillige Runde. Dass ich die Bestzeit hab. Nein! Zum Glück hab ich die Kurven abgekürzt. Schnell. Ja, ich muss auch in die Gasse. Mein Frontspoiler hat sich auch verabschiedet. Ich ras jetzt halt so durch die Boxengasse, das kannst du nicht glauben. Der hat sich komplett verabschiedet, da ist die Box. Wie schalte ich das aus? Du kannst Namen ausstellen, David. Wo? Bei Bildschirmanzeige Fahrertags. Wo? Geh auf Bildschirmanzeige. Ja. Und dann geh, ja, Fahrertags aus. Ja, aus, dann ist kein Name mehr da, oder? Keine Ahnung. Warte, ich schau noch. Ich wart in meiner Boxengasse auf die. Also ich wart neben euch. Ich seh dir keinen Namen jetzt, ich seh dich nicht. Geil. Ja, er hat die abgeschossen. Jo, Digga, erstmal instant wieder in die Box. Das ist geil, ey. Hey, du hast beides aus und kannst in der Boxengasse so schnell fahren, wie du willst. Nein. Ja, kam mir der erste Bot schon entgegen, ne? Digga, und nach rückwärts. Mit Bots. Ja. Bist du nicht dabei, Sigi? Ich glaub, ich hab mich, glaub ich, zerstört. Hey, ich kann jetzt halt nicht rumlenken. Ich kann jetzt nur, wenn ich rausfahr, gell? Ja. Okay. Bitte haben die neuen. Ich mach einfach Frontspoiler die ganze Zeit immer an. Okay, Box. Nein, ich hab mich abgeschossen. Ist alles in Ordnung? Kilian hat aufgegeben. Wer war's? Welcher Bot? Ach, der Red Bull. Da muss ich an David zuschauen. Hier, Frontspoiler. Ja. Ja, ich fahr mal rückwärts. Der Beste ist einfach nimmer Erster, also der Alex Murray, der was das beste Auto für die Strecken hat. Ich weiß, wo ich stehe. Hä? Warum wurde ich zurückteleportiert? Weil du in Box gefahren bist. Dann. Ich weiß, wo ich stehen bleib. Können wir mal kurz schauen, wie ich auf Monaco normal fahr. Ich weiß auch, wo du stehen bleibst. Schauen wir mal, ob ich so weit. In der Hotelkurve. Nein, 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 ganz. Ich weiß nicht, wo du. Ich glaub, ich guck grad eh Monaco fahren. Entweder Hotel kaufen oder Tunnel. Siehst du, wie gut ich Monaco fahr? Na gut, die Kurve krieg ich nie hin. Sehr stark. Ich glaub, hier bleib ich mal für den Anfang stehen und wenn's dann nicht funktioniert, probier ich woanders stehen zu bleiben. So. Hier so. Kurzes seitlich schauen. Nein, es ist dumm, ey. Ich kann nur nach hinten. Muss leise sein, Chat, dann hör ich nicht. Da kommt einer. Da kommt einer. Oder? Der bremst schon links, schon nach links. Jo! Wie hart ist der da durchgeflattert? Da lebt nur noch ich und der Bot da vorne. Na, drei Bots. Oh, Red Bull lebt noch. Wo war denn das denn? Hä, nur noch, wie viel? Noch ein Bot und ein Red, also zwei Bots noch. Na, drei Bots. Jo, Digga. Soll ich mich ausscheiden lassen, hab ich halt gewonnen. Hast du nicht gewonnen? Ja, wow, wahrscheinlich jetzt alle Bots. Aaron Barnes gewonnen. Kannst dich ausscheiden lassen. Das ist eigentlich eh wurscht. Du bist von Was für eine KI hast du? Keine Ahnung, 40 oder so. Ja, noch versuch ich die aufzuholen und dann irgendwie in die Bande zu hauen, ist ja nicht so schwer hier in Monaco. Sieh ich da vorne schon einen? Also der Ferrari holt grad den anderen ein. Stark, David. Wirklich ganz gut die Kurve gefahren. Junge, die kann Bot auseinander. Simulationen immer. Das ist echt wenig, nicht so starker Schaden, oder? Ja, ja, Simulation ist der stärkste Schaden, was es gibt. Ja, macht es. Weil die Bots sind so schwach. Ich bin zweimal so richtig reingeknallt in Red Bull und da ist nichts passiert bei ihm. Ach, zwei Bots weniger. Nein, das passt schon so. Die nehmen alles das gleiche Auto, Kilian. Alles das gleiche Auto, dann wird's lustig. Okay. Was nehmen wir? Und da die Bots raus. Was nehmen wir für Auto? 2004er Ferrari, würde ich sagen. Okay. Macht richtig viel. Nein, der flippt. Welcher Platz bist du, Kili? Erster. David? Wir sehen geringfügige Schäden Ja, das ist. Schonen den Wagen, bis wir ihn repariert haben. Keine Ahnung. Ja, aber ich bin gleich weg. Ja, nach dem Rennen auf. Okay. Ja, das sieht hier aus. Hallo. Papa, das sind meine Chips. Das sind Chips. Meine Chips. Noch Los, fahr jetzt. Junge, Monaco, dieses nach unten Fahren, das ist übelst lustig, der erste Sektor. Oh mein Gott, ich hab fast mein Auto reingehauen. Jetzt warst safe du. Wo? Ich bin. Mein Auto ist down. Ich bin in der Box jetzt halt erstmal. Ihr könnt safe in der Box rein, Gas. Wo bist du? Ich bin jetzt Dings. Warte, wo der Pool ist. Schwimmbad oder so. Ja, der fährt jetzt nur noch im ersten Gang, ne? Rascasse. Meiner fährt nur noch im ersten Gang, ne? Schalt durch. Ja, ich schalte ihn aus. Ich schalte von alleine eigentlich. Wo, da muss dein Boxenstopp-Begrenzer aus, ja. Ich meine, der ist gerade eben nur 1 km/h gefahren durchgehend. Wir haben uns noch nicht gesehen, Kili. Bist du eigentlich vorhin aus der Box gefahren oder war das ein Bot? Ich war das. Wie viel Benzin hast du? Ich hab jetzt nur plus 2,4. Gut, ich glaube, ein Bot noch hat sich gerade eben vom Frontspoiler verschoben. Wo bist du grad? Ja, sag ich dir doch nicht. Wo? Nein, nicht dein Ernst. Motor aus, Motor aus. Du auch, ich auch. Willkommen bei der Sieg. Ja gut, ich schalt dann aus, sorry. Ich bin sogar Jo, ja, ich gut. Auch. Wenn der Kili ausschaltet, dann hätt ich gesagt, dann war's das auch für den Stream am Dienstag. Am Donnerstag ist wieder